Paranoia brand wir wollen der Frieden beginnt im Herzen Paranoia ist quälen, Paranoia ist Angst Paranoia bedeutet anders sein wer keine Ahnung davon hat soll das Maul halten die kommen und die werden bleiben ihr werdet Angst in der Ruchser haben doch dann tagt ihr uns nicht nach dem Warum ihr habt genug Menschen auf dem Gewissen Und Gott, ohne Gott auf dem Weg sehen. Paranoia, Paranoia, Paranoia.